Hallo, ich heiße Stavros Diamantakis und ich möchte Sie recht herzlich einladen zu einem analogen Foto- und Kinospaziergang. Heute machen wir einen Spaziergang nach Norden Italiens. Es geht um die Firma Ferrania oder Ferrania. Wie richtig ausgesprochen wird, weiß ich nicht, aber ich bleibe bei meiner gewohnten Ferrania. Sehr selten hat eine Firma den Namen einer Stadt angenommen, so wie hier. Erst im 11. Jahrhundert ist im Norden Italiens die Abtei Ferranica gebaut. Im Laufe der Zeit aus Ferranica wurde Ferrania, weil leichter zum Aussprechen war oder leichter zum Schreiben, was weiß ich. Und so ist eigentlich der Name Ferrania geblieben. Während des Ersten Weltkrieges, kurz davor und danach, hat sich in diese kleinen Stadt eine Industrie angesiedelt, die eigentlich Chemie bzw. daraus ist entstanden eine Sprengstoffindustrie. Nach dem Ersten Weltkrieg, dieses Geschäft mit dem Sprengstoffmaterial ist abgeflacht, es ist immer weniger und langsam hat sich angesiedelt eine andere Zweig der Chemie, nämlich Photochemie, und daraus ist auch dann die Fotoindustrie entstanden, nicht nur Fotomaterialien, sondern auch Fotokameras. Als Ferrania hat es gegeben Filmmaterial, das heißt Platten, mit der Firma Pathé aus Frankreich und auch mit der Filmplattenfirma Capelli. Und deshalb gibt es auch mehrere Varianten von Ferrania. Ferrania Pathé, Ferrania Capelli und dann in die 60er Jahre auch Ferrania 3M, diese großamerikanischer Konzern. Erst um 2009 ist der Name Ferrania verschwunden aus den Handelsbüchern. Ob es Konkurs oder Stilllegung ist heute nicht genau irreüber. Aber seit 2010 existiert eine Gruppe, die eine Wiederbelebung der Firma Ferrania vorantreibt. Was daraus wird, werden wir in die Zukunft sehen. Aber zurück zu dem Fotoapparat. Hier ist eine kleine Kamera. Das ist eine Sucherkamera. Im ersten Moment schaut aus wie eine kleine, charmante digitale Kamera. Ist eine Rollfilmkamera und das Format ist 3x4 cm in so eine Rollfilm. Die Optik ist nicht bezeichnet, das ist anonym, ist ein fixer Tubus und die Kamera ist blitzsynchronisiert, hat aber keine Schuh für Blitzlicht, aber mit einer kleinen Schiene ist kein Problem. Das ist einfach eine Gussteil und die Kamera ist klein, elegant und kompakt. Der Name von dieser Kamera ist Tanit. Tanit ist die Schutzpatronin von Karthago und ist die Göttin der Fruchtbarkeit. Und als Zeichen hat sie das Tanit-Dreieck, die eigentlich sehr bekannt ist. Hier haben wir eine Ferrania, ein Blitzlicht und als Ersatzteile oder andere Möglichkeiten, die Kamera zum Aufrüsten, gab es einfach nicht. Es ist noch zu sagen, dass die Kamera ist zweiteilig, der Rückteil ist abnehmbar und man sieht der Rollfilm und dazu sind einmal Tieffenster für die gemachten oder die noch übrig gebliebenen Aufmachen. Die italienischen Firmen haben sehr gut verstanden, insbesondere die Firma Ferrania, bei der Werbung immer Reisepläne, Städtereisen, Vorschläge und so weiter mitzugeben. Und bekannt sind auch diese Kleinbücher mit Infos
und Tipps für die Ferrania Kameras. Das war über Ferrania. Danke für das Zusehen. Auf Wiedersehen. Bis zum nächsten Video.